Könnt ihr mich denn nicht hassen, wie ihr tut, ohne dass ihr mich verhöhnt in frechem Mut? Werdet ihr in Wahrheit, Männer, wie im Schein, so flößt ein armes Weib euch Mitleid ein. Ihr würdet nicht mit Lob und Schwüren scherzen, da ich doch weiß, ihr hasset mich von Herzen. Als Nebenbuhler liebt ihr Hermia, wetteifernd nun verhöhnt ihr Helena. Ein tapferes Stück, ein männlich Unternehmen, durch Spott ein armes Mädchen zu beschämen, ihr Tränen abzulocken, quält ein Weib, ein edler Mann wohl bloß zum Zeitvertreib. Demetrios, du bist nicht bieder, sei's. Du liebst der Hermia, weißt, dass ich es weiß. Hier sei von Herzensgrund in Güte und Frieden an Hermias Huld mein Anteil dir beschieden. Tritt deinen nun an Helena mir ab. Ich lieb und will sie lieben bis ans Grab. Ihr losen Schwätzer, wie es noch keine gab. Nein, Hermia mag ich nicht, beeilt sie lieber. Liebt ich sie je, die Liebe ist längst vorüber. Mein Herz war dort nur wie in fremdem Land. Nun hat's zu Helena sich heimgewandt, um da zu bleiben. Glaub's nicht, Helena. Da kommt dein Liebchen, die sie zu begrüßen. Die Nacht, die uns der Augendienst entzieht, macht, dass dem Ohr kein leiser Laut entflieht. Was dem Gesicht an Schärfe wird benommen, muss doppelt dem Gehör zugutekommen. Mein Aug war's nicht, das dich Lysander fand. Mein Ohr, ich dank ihm, hat die Stimme erkannt. Doch warum musstest du so von mir eilen? Den Liebe fortriss, warum sollte er weilen? Ja, welche Lieb war's, die fort von dir nicht trieb? Was suchst du mich? Tat dies dir noch nicht kund, mein Hass zu dir sei meines Fliehens Grund? Ihr sprecht nicht, wie ihr denkt. Es kann nicht sein. Ha! Sie stimmt auch in die Verschwörung ein. Nun merk ich's. Alle drei verbanden sich zu dieser falschen Posse gegen mich. Feindselige Hermia, undankbares Mädchen. Verstandest du? Verschworst mit diesen dich, um mich zu necken mit so schnödem Spott? Ich höre erstaunt die ungestümen Reden. Ich höre euch nicht, es scheint, ihr höret mich. Habt ihr Lysander nicht bestellt, zum Hohn mir nachzugehen, zu preisen mein Gesicht und euren anderen Buhlen, den Demetrius, der eben jetzt mich noch mit Füßen stieß, mich Göttin, Nymphe, wunderschön zu nennen und köstlich, himmlisch? Warum sagt er das der, die er hasst? Und warum schwört Lysander die Liebe ab, die ganz die Seele ihn füllt und bietet mir, man denke nur, sein Herz, als weil ihr ihn gereizt, weil ihr es gewollt? Ich kann mir nicht erklären, was ihr meint. Wer Mitleid, Huld und Sitte noch in euch? Ihr machtet so mich nicht zu eurem Ziel. Doch lebet wohl, zum Teil ist's meine Schuld. Bald wird Entfernung oder Tod sie büßen. Bleib, holde Helena, und hör mich an. Mein Herz, mein Leben, meine Helena. Oh, herrlich! Lieber höhne sie nicht so. Und gilt ihr Bitten nicht, so kann ich zwingen. Nichts mehr erzwingen, als was sie erbittet. Dein Thron ist kraftlos, wie ihr schwaches Flehen. Dich lieb ich, Helena, bei meinem Leben. Ich liebe dich und will dies Leben wagen, der Lüge den zu zeigen, der widerspricht. Ich sage, ich liebe dich weit mehr als er. Sagst du das so, komm, beweis es auch. Auf, komm! Lysander, wohin zielt dies alles? Fort, Missgeburt. Oh nein, er tut, als breche er los, er tobt, als wollte folgen, kommt aber nicht. Oh, geht mir, zahmer Mensch. Fort, Katze, Klette, Missgeschöpf. Lass los, sonst schleudere ich dich wie ein Natter weg. Wie wurdet ihr so wild? Wieso verwandelt mein süßes Herz? Ich dein Herz, fort hinweg! Ihr scherzet nicht. Ja, wahrlich, und ihr auch! Demetrius, ich halte dir mein Wort. Ich hätte schriftlich gern von deiner Hand. Dich hält eine schwache Hand, ich trau dir nicht. Wie? Sollte ich sie verwunden, schlagen, töten? Hass ich sie schon, ich will kein Leid ihr tun. Welch größer Leid könnt ihr mir tun als hassen? Mich hassen? Und warum? Was meint mein Liebster? Bin ich nicht Hermia, seid ihr nicht Lysander? Ich bin so schön noch, wie ich eben war. Ihr liebtet über Nacht mich, doch verließt ihr mich über Nacht. Und muss ich also sagen, verhüten es die Götter. Ihr verließt im Ernste mich? Im Ernst? So wahr ich lebe. Und nie wieder begehr ich dich zu sehen. Drum, gib nur Hoffnung, Frage, Zweifel auf. Sei sicher,
Nichts ist wahrer, es ist kein Scherz. Ich hasse dich und liebe Helena. Weh mir. Du Gauklerin. Du Blütenwurm. Du liebe Steven. Was? Du kamst bei Nacht, stahlst meines liebsten Herz? Schön. Meiner Treu. Hast du denn keine Scheu? Noch Mädchensitte? Nicht eine Spur von Scham? Und zwingst du so zu harten Reden meine sanften Lippen? Du Marionette! Du Puppe! Du! Wie? Puppe? Nun wird ihr Spiel mir klar. Sie hat ihn unseren Wuchs vergleichen lassen. Ich merke schon, auf ihre Höhe getrotzt. Mit ihrer Figur, mit ihrer langen Figur hat sie sich seiner, sieht mir doch, bemeistert. Und? Stehst du nun so groß bei ihm in Gunst, weil ich so klein, weil ich so zwerghaft bin? Wie klein bin ich, du bunte Bohnenstange? Wie klein bin ich? Nicht gar so klein, dass nicht dir meine Nägel an die Augen reichten. Oh, ihr Herren, ich bitte euch, wenn ihr schon mich höhnt, beschirmt mich doch wohl ihr. Nie war ich böse, bin keineswegs geschickt zur Zänkerin. Ich bin so feig wie irgend nur ein Mädchen. Verwehrt ihr mich zu schlagen? Denket nicht, weil sie ein wenig kleiner ist als ich. Ich nehme es mit ihr auf. Schon wieder kleiner? Seid gute Hermia. Nicht so bös auf mich. Ich hab euch immer lieb gehabt. Hab niemals etwas ausgeplaudert, niemals euch gekränkt. Nur, dass ich dem Demetrius zuliebe, ihm eure Flucht in diesen Wald verriet. Er folgte euch. Aus Liebe folgt ich ihm. Er aber schalt mich weg und drohte mich zu schlagen, stoßen, ja zu töten gar. Und nun, wo ihr mich ruhig gehen lasst, so trag ich meine Torheit heim zur Stadt und folgt euch ferner nicht. Oh, lasst mich gehen. Ihr seht, wie kindisch und wie blöd ich bin. Gut, seht nur hin. Wer hindert euch daran? Ein töricht Herz, das ich zurück hier lasse. Wie? Bei Lysander? Bei Demetrius! Bleib ruhig, Helena, sie soll kein Leid dir tun. Ihr seid zu dienstgeschäftig, guter Freund, zugunsten der, die euren Dienst verschmäht. Lass ab von ihr. Sprich nicht von Helena. Nimm nicht Partei für sie. Vermissest du dich im geringsten, Liebe zu bezeugen, so sollst du es büßen. Jetzt so bin ich frei. Nun komm, wofern du es wagst. Lass sehen, wer's recht an Helena ob deins und meines geht. Dir folgen? Nein! Ich halte Schritt mit dir. Da! Nun, Fräulein, ihr seid schuld an all dem Lärm. Ei, bleibt doch stehen. Nein, nein. Ich trau euch nicht. Mit euch allein bangt mir für mein Gesicht. Sind eure Hände hurtiger zum Raufen, so hab ich längere Beine doch zum Laufen. Ich staun und weiß nicht, was ich sagen soll. Das ist dein Unbedacht. Stets irrst du dich, wenn's nicht geflissene Schelmenstreiche sind. Ich irrte. Diesmal. Glaubt mir, Fürst der Schatten. Doch gab die nicht von dem besagten Mann mir die Athenertracht als Merkmal an? Und soweit bin ich ohne Schuld, dass jener, den ich gesalbt, doch wirklich ein Athener. Und soweit bin ich froh, dass sich so fügt, weil diese Weigerei mich sehr vergnügt. Du siehst zum Kampf bereit, die Hitzgen Freier. Drum, eile Troll. Wirf einen nächt'gen Schleier, damit sie nicht sich kommen ins Gehege, bis beide Stirn ein Schlaf, der schier dem Tode gleicht, mit dichter Schwing und bleiernem Schritt beschleicht. Zerdrück dies Kraut dann auf Lysanders Augen. Die Zauberkräfte seines Saftes taugen, von allem Wahn sie wieder zu befreien und den gewohnten Blick ihm zu verleihen. Derweil dies alles deine Sorgen sind, bitt ich Titania um ihr indisch Kind. Ich bann ihr vom betörten Augenlide des Unholds Bild. Und alles werde Friede. Mein Elfenfürst, wir müssen eilig machen. Die Nacht teilt das Gewölk mit schnellen Drachen. Auch schimmert schon Auroras Herold dort. Und seine Nähe treibt irre Geister fort zum Totenabgang.